Joa, ich bin der Joachim von Session, heute für euch am Start von Warwick Corvette Rockbass in Ocean Blue. Den zeige ich euch jetzt. Bass von Warwick haben wir hier in der Hand, liebe Leute. Das ist schon ein richtiger Klassiker mittlerweile, was die Bässe betrifft. Fangen wir gleich an mit den Specs, mit der Beschreibung. Und zwar haben wir eine Zweiband-EQ haben wir hier. Das ist eine aktive Klangelektronik, Bässe und Höhen. Der Bass ist praktisch immer auf diese Schaltung gelegt. Dann haben wir es zu tun mit einem Balanceregler. Dort können wir dann zwischen dem Steg- und dem Hals-Pickup wählen, beziehungsweise beide gleichzeitig fahren. Das ist eine stufenlose Geschichte mit einem Potty, der in der Mitte eine kleine Rasterstellung hat. Das heißt, sobald er hier leicht einrastet, weiß ich, beide Pickups laufen jetzt, sage ich mal, gleich stark. Und natürlich einen Lautstärkenregler. Des Weiteren haben wir eine typische Warwick-Brücke hier hinten. Das ist ein sehr schönes funktionelles Teil. Aus zwei Gründen. Einmal haben wir hier den Halswinkel. Der drückt natürlich, Halswinkel, der Winkel von den Seiten drückt natürlich erstmal entsprechend die ganze Brücke auf den Bass drauf. Sorgt für ein schönes Resonanzverhalten. Gleichermaßen lässt sich jeder Reiter einzeln justieren, was die Höhe betrifft, was die Oktavreinheit betrifft. Und insgesamt kann ich die ganze Brücke dann mit den Schrauben hier außen auch nochmal in der Gesamthöhe verändern. Und wenn dann alles eingestellt ist, lässt sich über die Schrauben alles fixieren. Das heißt, da wird nie wieder was verstellt werden. So ist es dann richtig. Weiter geht es mit dem EMC-Pickups. Ganz klassisch, die hat man ja auch bei Warwick eingebaut. Was die Lackierung betrifft, den gibt es natürlich noch in sehr vielen anderen Farben. Ich habe jetzt hier einen Bass in der Hand mit einem Erlebuddy. Ganz klassisch auch, das Palisander-Griffbrett. Dann haben wir es zu tun mit einem Ahornhals, mit Ekanga-Furnier. Weiter geht's mit den Warwick, mit den ölgekapselten Mechaniken. Einen schwarzen Headstock hier oben mit dem Warwick-Emblem. Hier ist dann der Zugang für den Halsstab. Dort können wir sehr schnell, sehr einfach das Deckelchen einfach wegmachen, um dann den Hals einzustellen. Das geht dann in Windeseile. Und natürlich, wie auch oft oder meist bei Warwick, da haben wir es zu tun mit dieser Brücke hier hinten, mit dem Sattel. Die hat zwei kleine Imbusschrauben, wie ihr seht. Das heißt, man kann hier auch nochmal die Höhe leicht verstellen. Und insgesamt lässt sich der Bass perfekt justieren, was dann die Seitenlage und die Bespielbarkeit betrifft. Mit den ganzen Bauteilen ist der Bass wirklich perfekt einzustellen. Mehr Justierarbeiten kann man einem Bass dann nicht vornehmen. Jo, dann legen wir mal los. Und zwar fange ich jetzt mal an. Ich habe jetzt hier praktisch erstmal mache ich euch jetzt mal den Steg-Pickup an, dass ihr mal hört, was der so kann. Schön knurrig, schön fett. Ja, wenn es zu fett ist, kein Problem. Bässe ein bisschen raus. Und der Ton ist immer noch da, aber ist nicht mehr ganz so dröhnig. Dann geht es weiter. Jetzt direkt schalte ich mal auf den Mittel-Pickup. Natürlich viel bassiger, viel fetter. Das ist eine tolle Unterstützung für eine Rockband, wenn er praktisch der Gitarrist stundenlange Gitarrensolo spielt. Voilà, das ist dann der Hintergrundsound. Jo, und in der Mitte, das hatte ich eben am Anfang schon mal, das ist natürlich toll zum Slappen, weil der Bass dadurch ein bisschen kehlig wird. Ja, und dann hat er praktisch einen schönen, absolut fantastischen Ton, was Slap-Sounds betrifft. Insgesamt muss man sagen, für den Preis, für das, was man hier geboten kriegt, fantastisch, richtig toll. Ja, damit kann man auf jeden Fall schon in der ersten Liga mitspielen. Probiert das gute Stück mal aus bei uns. Im Laden ist er antestbereit für euch. Natürlich habt ihr auch die Möglichkeit, den Bass online zu bestellen bei session.de. Dort wie im Laden habt ihr 33 Tage Moneyback und 66 Tage Umtauschrecht. Ja, das war's von mir, von Joachim, und wie immer ohne Bass keinen Spaß.